Herzlich willkommen zu diesem Spiel, bei dem die Heimmannschaft vielleicht ein bisschen Bammel hat, Sebastian, denn zuletzt haben sich die Gäste durchgesetzt. Ja, es war ja häufig eine ganz enge Angelegenheit zwischen diesen beiden Teams. Und ja, ich bin heute mal gespannt, wer die Oberhand behält. Ich freue mich jedenfalls auf diese 90 Minuten. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Ja, und von dem Ball muss er sich trennen. Ja, guter Ball über eine weite Entfernung. Nutzt er die Chance? Klug gespielt. Ja, der hat das Talent, der hat die... Achtung, jetzt brennt's. Und jetzt versteht man hier sein eigenes Wort nicht mehr. Die Fans sind außer Rand und Band über dieses Tor. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Ja, das war ein klasse Tor. So kennen wir das von ihm aus vielen anderen Spielen auch. Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. Erstklassiges Zuspiel. Sie kommen immer wieder rechtzeitig zurück. Jetzt hat er den Platz. Ah, wie er den noch gehalten hat. Vorausschauend gespielt, das ist natürlich auch wichtig. Und schon haben sie den Ball wieder in den eigenen Reihen. Ja, und den Ball spielt er weit nach vorne. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Hat nur noch den Torwart vor Augen. So, nach der Aktion können sie erstmal wieder durchatmen. Befreiungsschlag. Ein wunderschöner Pass. Schöner Spielzug. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Jetzt hat er die Situation geklärt. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Und der Freistoß geht genau in die Mauer. Ja, sichere Beute für den Torhüter, diese Hereingabe. Weg mit dem Ball. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. So, den muss er jetzt verwandeln. Und der ist drin. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Ja, eben standen sie noch selbst am Rande eines Gegentores und jetzt haben sie selber ein Tor gemacht. Und da sieht man wieder die Klasse dieses Spielers, gerade auch bei den langen Bällen. Wunderbarer Pass. Sicher pariert vom Torhüter, keine Nachschusschance für den Gegner. Klasse Ball in die Spitze. Ja. Schön mit der Brust gestoppt. Und irgendwie konnte er den noch abwehren. Toll gemacht vom Keeper, super reagiert, aber der Stürmer muss natürlich viel mehr aus der Chance machen. Perfekt getimt, der Ball landet genau beim Mitspieler. Und jetzt muss er schießen. Was für ein Tor! Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Da haben sie keine Sekunde Zeit verschenkt. Gegenangriff, schnell und entschlossen durchgezogen. Nicht schlecht. Ja, warum denn nicht? Genau in den Winkel. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Und das war ein hervorragender Abschluss. Aber vergessen wir nicht den großartigen Pass, der diese Chance ja letzten Endes erst ermöglicht hat. Und jetzt versucht er's mit einer Flanke. Ja, möglicherweise. Schiedsrichter hat die erste Halbzeit abgepfiffen. Pausenstand 2:2. Das ist ja noch nicht so viel passiert, aber das liegt natürlich vor allem daran, dass beide so konzentriert sind. Bin gespannt, ob das in der zweiten Halbzeit auch so eng bleibt. So, es geht weiter mit der Partie, hinein in den zweiten Durchgang. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Die Spieler sind alle da. Auf geht's. Ja, da muss die Abwehr besser aufpassen. Der steht ja ganz alleine vor dem Tor. Zum Glück für die Hintermannschaft wird auf Abseits entschieden. Da spielt er den Ball zwar in den freien Raum, aber da ist überhaupt niemand. Schön geklärt. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Das wird gefährlich. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Der Ball war ganz woanders und der Schiedsrichter gibt Gelb. Und der Spieler kann froh sein. Da hätte man auch über Rot nachdenken können. Schön abgeblockt. So eine Gelegenheit. Da rettet die Latte. Los, schieß, Junge. Und der passt genau in den Knick. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Also so langsam müssen sie es aber gemerkt haben, dass das ein ganz gefährlicher Spieler ist. Der hat ja schon zweimal getroffen. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ja, schöner Ball und der geht bis weit ins Mittelfeld. Also der Ball scheint ihm förmlich. Riesenmöglichkeit. Gut gehalten, aber das könnte noch eine Chance sein. Ja, und sie haben sich den Ball schön wieder zurückerobert. Zieh ab, Junge! Und schon wieder eine tolle Parade des Keepers. Er hat zwar deutlich mehr zu tun als sein Gegenüber, aber bis jetzt ist er hier der Garant für den Sieg seiner Mannschaft. So, jetzt hat er Platz. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Klasse rausgeköpft, hinten den Ball aus der Gefahrenzone. Das war ein richtiger Zuckerpass. Ja, da gibt's ja überhaupt kein Durchkommen. Oh, das könnte abseits gewesen sein. Müssen wir uns noch mal anschauen. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornimmt. Ja, das war klasse. Da sieht er die Lücke. Ja, und schon kommt er in Ballbesitz. Gutes Stellungsspiel. Flankt er jetzt. Oh, da lässt er den Ball abklatschen. Und was für ein Tor! Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Ja, Wahnsinn, kurz vor Schluss kämpfen sie sich noch mal heran. Es steht unentschieden und es bleibt sogar noch ein wenig Zeit für den möglichen Siegtreffer. Und jetzt hat der Trainer sein Wechselkontingent voll ausgeschöpft, hat drei frische Spieler. Es ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Klasse, das Zuspiel und das über diese Distanz. Und so soll das aussehen. Foul. Guter Spielzug. Und der knallt an die Latte. Und raus mit dem Ball aus der Gefahrenzone. Es gibt kaum Nachspielzeit hier, nur eine Minute. Ja, da ist er noch mal glimpflich davongekommen nach diesem brutalen Foul. Es gibt nur Freistoß. Ja, der Torwart mit ganz... So, das gibt natürlich jede Menge Applaus, verdienten Beifall von den Rängen. Sechs Tore haben die Zuschauer gesehen. 3:3 trennen sich die beiden Mannschaften. So, Tom Beyer sagt Dankeschön, liebe Zuschauer, für Ihre Aufmerksamkeit und vielen Dank natürlich auch an Sebastian Hellmann.